Wir müssen doch nicht gleich heiraten. Ich finde heiraten schön, aber irgendwie auch egal. Ich auch. Oh, ja das Gesicht kann man schon sehr schön erkennen. Sag mal, geht's noch? Pinzette? Was macht der Nachwuchs? Wie alt ist er jetzt? Eine Woche. Und da stehen sie schon wieder hier rum und schneiden wildfremden Leuten den Bauch auf. Ich denke manchmal, wir sollten uns trennen. Denkst du es nie auch manchmal? Blöd. Hallo? Machst du noch mit?